Schweizer Kennzeichen. Jeder kennt sie, jeder schaut drauf. Und kaum hast du eine tiefe Nummer gesehen, der ist reich. Gut, das Geile vor allem auch noch in der Schweiz ist, wenn du Zürich hast und Zürich irgendwie eine ganz tiefe Nummer, du weißt, der Brüder geht's gut. Wenn du da zum Beispiel wie bei mir im Glarus unten eine tiefe Nummer hast, dann ist es einfach so, ja gut, 1500 Stutz für ein 2 oder für ein 3, ja. Gibt eh nicht so viele Einwohner. Aber jetzt mal Hand aufs Herz, wie wichtig ist euch eigentlich das Kennzeichen? Weil ich bin ehrlich, ab und zu finde ich es eben schon geil, wenn man eine geile Nummer hat auf dem Auto. Aber dann muss das Auto auch passen. Also ja, eigentlich tönt's dumm, aber wenn ich zum Beispiel so das Aargau 1 oder so, ich glaube, das gehört sogar der Polizei, aber so das Aargau 11 oder so, stelle ich mir halt schon auf so einem richtig motherfucking Auto drauf, so Koenigsegg oder was weiß ich, Bugatti, gib ihm. Aber letztens irgendwo auf der Straße habe ich irgendwie so ein 1 oder ein 2 gesehen, auf irgendeinem Peugeot drauf. Ich so, ja jetzt aber, hä? Eingestiegen ist irgendwie eine ältere Dame, ganz entspannt, S2 einfach. Aber jetzt mal ehrlich, ist nicht einfach Strassenverkehrsamt die, die einfach am meisten Gewinn daraus machen? Ich meine, du kannst ja Nummern nicht vererben, wie aber auch nicht kannst du eine Nummer jemandem anders wie weitergeben, oder? Also im Sinne von verkaufen, weitergeben. Oder würde das gehen? Geht das? Wenn du ja umziehst, musst du ja die Nummer abgeben. Wenn es eine tiefe oder eine geile Nummer ist, verkaufst du das Steueramt einfach wieder. Ich weiss nicht, kennt sich irgendjemand aus? Schreibt es mal in die Kommentare. Schreibt mal in die Kommentare, wie eure Nummer ist. Ich würde mal interessieren, was für Nummern ihr habt. Schreibt aber bitte eure Nummern nur dann auf, wenn ihr eure Nummer auf privat gelegt habt, so dass niemand kann nachschauen kann, wo ihr wohnt oder irgendwelche Informationen von euch bekommt. He? Ja, und ich bei meiner ersten Nummer auch müssen lernen. Und ja, es war eine Aargauer Nummer, es tut mir leid. Aber ich habe im Aargau fahren gelernt. Trotzdem für Aargau eigentlich eine schöne Nummer gehabt. Ich liebe einfach Nummern, okay? Jedes Mal, wenn ich am Auto fahren bin, das Einzige, was ich schaue, sind Kennzeichen. Scheiß auf Auto. Ja gut, nein. Aber wenn Auto plus Kennzeichen geil ist, ich lieb's, Mann, ich schwöre.